Hallo und herzlich willkommen zu einem Meinungsvideo über den Robin Magister. Ja, herzlich willkommen jetzt mal bei der ABC Rudi. Ja, ich möchte euch heute den Kanal Robin the Magister, oder wie man das auch immer ausspricht, vorstellen. Er ist ein sehr netter Typ, also Mann. Er hat eine sehr angenehme Stimme, kommentiert sehr gut, also er ist eine von den Personen, wo ich das erste Mal Schweizer Commentary gesehen habe, und er hat mich jetzt auch inspiriert, selber einen Kanal aufzumachen. Ich finde es richtig geil, seine englischen Videos gefallen mir jetzt nicht so, ich habe aber auch Scheiß gesehen. Ja, ich finde jetzt gerade Schweizer Commentaries oder schweizerdeutsche Videos das Geilste, was es überhaupt gibt. Weil, ja, ich finde, man sollte halt die Schweizer Community ein bisschen mehr unterstützen und so. Und ja, genau, ich sind im Hintergrund so ein kleines Free for All auf der Map Express. Pff, ja, wie gesagt, ich spiele immer noch auf dem PC, weil meine PS3, also ich habe immer noch kein HD PVR für PS3. Und ja, es ist nicht so ein gutes Gameplay, aber ich habe vorher einfach gedacht, komm, machst du mal ein Meinungsvideo über den Robin the Magister, weil er, ja, er macht also eine sehr gute Episode, also jetzt hat er gerade ein neues Projekt gemacht, zum Beispiel eben, er spielt immer Free for All und man kann ihm in Kommentaren schreiben, was für Killcams das man will sehen, also Abschuss-Killcams, und oder er macht immer am Sonntag, wenn es mir recht ist, macht er immer, seine Abonnenten können sich eine Waffe wünschen und über die, also in Kommentare schreiben vom letzten Video, und die spielt er dann eine Woche lang und dann lädt er immer am Sonntag das Gameplay auf von dieser Waffe und dann kann man für die nächste abstimmen. Finde ich wirklich sehr, sehr gut. Er spielt auch sehr, sehr gut, muss ich zugeben. Dann, das ist jetzt gerade ein riesiger Fake mit dem C4, habt ihr gesehen. Ja, noch kurz zu erwähnen, das ist jetzt eben, ja, ich spiele PC, bin noch nicht so gut, aber ich werde schon immer ein bisschen besser. Ja, das ist jetzt das erste Mal, wo ich Hellstorm-Rakete ausprobiert habe am PC und ah, ich finde Hellstorm sowieso nicht so gut, aber ich habe sie erst gerade freigeschaltet und dachte, ja komm, weißt du, vorher habe ich Hardcore gespielt, also wisst ihr, vorher habe ich Hardcore gespielt und ja, dort ist es eigentlich nicht schlecht gewesen und ja, ich habe es halt einfach vergessen rauszunehmen, aber ja, pff, ich habe gleich gewonnen. Ja, das Spiel hat ein bisschen Spass gemacht, ich bin einfach ein bisschen zu viel mal gestorben, ich hätte noch andere Videos gehabt. Aber es ist halt eben auf Carrier gewesen und es sind immer wieder mega viele Leute rausgegangen und es hat immer wieder mega grosse Unterbrüche gesehen, bis man wieder mal einen Feind gesehen hat und so. Darum nicht so spannend, das jetzt vielleicht auch nicht, aber es geht ja vor allem um den Robin the Magister heute. Ich mache wahrscheinlich auch noch andere Meinungsvideos und so über andere YouTuber, also Schweizer. Da kommt wahrscheinlich noch eins über den Crown Reason und über den Soti und so weiter. Und eben ja, bei dem der Robin the Magister, eben, er hat eine sehr angenehme Stimme und bei ihm, ich finde es auch gut, dass man immer kann für Waffen und so abstimmen kann. Eben, wo er nachher spielt und dann blendet er immer die Leute ein, wo die Waffe, also wo in Kommentaren geschrieben haben, die Waffe sollen spielen, und dann sagt er immer so 5 Sekunden lang etwas zu den Leuten. Finde ich auch sehr gut, ist auch ein winzig kleiner Support, aber ja, ich find ihn einfach ein netter Typ und ja, ist mir sehr sympathisch. Eben, er ist auch einer von denen, warum ich einen Schweizer Commentary-Kanal aufgemacht habe. Genau, eben, nochmal kurz zum Gameplay. Der letzte Abschuss ist sehr spannend. Ich habe jetzt auch gegen nicht so gute Leute gespielt, denke ich jetzt mal. Ah, ich habe noch eine Frage an euch, also aus welchen Kantonen aus der Schweiz kommen ihr? Oder sind da vielleicht sogar Deutsche? Ja, okay. Aus welchen Kantonen von der Schweiz kommen ihr? Und wollt ihr auch so etwas sehen, so mit allen Waffen und so? Oder möchtet ihr mehr Sniper-Videos sehen, so wie im ersten Video? Oder so kleine Clips? Oder so Armbrust und so Zeugs? Oder ja, oder was habt ihr einfach gesehen? Das nimmt mich noch Wunder. Und ja, genau. Also eben, ich könnte jetzt nicht so gute Sachen von mir erwarten, bis ich noch nicht HDPVR habe. Und an dem bin ich nicht so gut. Also, eins von der besten Videos, die ich jetzt, also eins von der besten Gameplays, die ich bis jetzt jemals gemacht habe, ist, glaube ich, auf Carrier mit dem Sniper so 50:3 gewesen oder so. Oder 60:3 oder so, aber dort habe ich wirklich Glück gehabt und so, auch mit einem Kollegen. Und ja, oder wenn ihr mal ein Video gesehen, wie ich einfach das Emblem mache. Ja, und geht unbedingt beim Kanal vorbei vom Robin the Magister, oder wie man den auch immer ausspricht, sorry, falls ich es falsch sage. Und ich hoffe, dass er das Video jetzt auch sieht und ja, Freude hat. Und ja, genau. Das wäre es jetzt eigentlich dann langsam gewesen. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend oder einen schönen Morgen oder einen schönen Nachmittag oder was auch immer. Ciao zusammen.